Sie schirren den rötlichen Falben an, der um die Feststehenden wandelt. Es leuchten die Lichter am Himmel. Sie schirren seine beiden Falben an den Wagen, die Auseinanderstrebenden, die rötlichen, mutigen, die den Herren fahren, dem Richtlosen die Richte gebend, dem Farblosen Farbe. Ihr Männer, wurdest du mit den Morgenröten zusammengeboren? Dann haben sie es ja zustande gebracht, dass er nach eigenem Gesetz immer wieder neu geboren wird, und haben sich einen opferwürdigen Namen gemacht. Mit den Opferleitern, die sogar das Feste erbrechen, fandest du sogar im Versteck die Kühe wieder, Indra. Wie Gottverlangende, die das Lied vortragen, so haben die Lobreden den großen, berühmten Schätzefinder hervorgerufen. So mögest du denn mit Indra zusammen erscheinen, mit dem Furchtlosen zusammenkommend, beide erfreulich und von gleicher Schönheit, mit den untadeligen, himmlischen, bei Indra beliebten Sängerscharen, singt der Freigebige das sieghafte Lied. Komm von dorther, du Umherziehender, oder von des Himmels Lichtreich, ihm streben die Lobreden gemeinsam zu. Wir bitten Indra um Lohn, sei es von hier oder vom Himmel, vom irdischen oder vom großen Luftraum.